Hallo meine lieben Fische und natürlich auch ein großes Hallo an alle anderen, die eingeschaltet haben. Liebe Fische, heute mit einer Spezialkartenlegung, und zwar geht es heute um den Aszendenten im Sternzeichen Fische. Also heute geht es wirklich um den Aszendenten. Und warum schauen wir uns heute den Aszendenten an? Wir schauen uns heute so ein bisschen das Thema Seelenweg an, weil wir haben einen Seelenplan, also wir haben verschiedene Lebensaufgaben und es gibt die äußeren Aufgaben, also den äußeren Seelenplan, und es gibt den inneren Seelenplan. Und der Aszendent gehört zum inneren Seelenweg. Und zum Beispiel das Thema Berufung, Leben, also das Thema Selbstverwirklichung, gehört zum Beispiel zum äußeren Seelenplan. Und heute fokussieren wir uns auf den inneren Seelenplan, also auf deinen Aszendenten. Was solltest du wissen? Was unterstützt dich dabei, diesen Weg zu gehen? Und du siehst, es wird heute eher eine transformative Legung. Also hier geht es ganz stark um Transformation und auch um Bewusstseinserweiterung. Liebe Fische, wie immer, denk aber daran, das ist eine allgemeine Legung, das heißt, nicht jede Botschaft wird wahrscheinlich für dich sein, ist auch völlig in Ordnung. Nimm bitte nur das an, was zu dir gehört, und biege nichts zurecht. Ja, liebe Fische, dann würde ich sagen, starten wir doch. Ich hoffe, ihr seid bereit. Liebe Fische, dein Seelenweg. Was ist zurzeit wichtig für dich zu wissen? Wo darfst du hinschauen, um deinen Seelenplan zu verwirklichen? Liebe Fische, was ist wichtig für dich? Wir schauen mal 2 Karten. Wir haben der fallende Engel, spirituelle Narkolepsie und Umarmung des Narren. Schmerzen transformieren. Hier haben wir auch so ein bisschen die Energie von Freisein, aber hier geht es mehr um innere Freiheit, sich innerlich frei fühlen, sich vielleicht auch aus Konstrukten befreien, Glaubenssätze befreien. Und ich sehe, dass hier die Karte dich auch so ein bisschen dazu auffordert, nicht mehr Themen unter den Teppich zu kehren, nicht mehr wegzuschauen, sondern deine Bedürfnisse zu akzeptieren, deine Gefühle zu akzeptieren, vielleicht auch ein bisschen mit dem Thema vielleicht innere Kindarbeit und Verletzungen, da auch Heilung zulassen, Enttäuschungen betrachten und Heilung zulassen. Und ganz, ganz wichtig, wenn du anfängst, den Weg zu gehen, also wirklich der Heilung, dann darfst du den nicht einfach mittendrin abbrechen, weil dann ist das wie, als würdest du eine Wunde neu aufschneiden, um das, weil sie vielleicht da noch Infekte hat, und du schneidest es auf, um zu reinigen, und dann, anstatt dass du es wieder zunähst, lässt du es einfach offen. Darum, wenn du so einen Prozess machst, dann diesen nicht abbrechen und dich aber auch nicht in der Wunde verlieren, also nicht im Selbstmitleid verlieren, sondern hier geht es wirklich darum, vielleicht auch mit Affirmationen zu arbeiten oder auch mit Begleitung. Themen, wie zum Beispiel typische Themen sind Ablehnung, vielleicht auch Enttäuschungen, Selbstliebe, dass du diese Themen anschaust und so ein bisschen positiv auch nährst. Weil es geht darum, irgendein Thema, was dich festhält, aufzulösen, damit du in deine persönliche Freiheit kommst. Eben zum Beispiel das Thema Angst vor Ablehnung, Angst vor Zurückweisung, was auch immer dein Thema ist. Dass du dort vielleicht hinschaust und vielleicht eben auch mit Unterstützung natürlich. Das muss natürlich jeder selbst für sich dann entscheiden. Aber dass du dem jetzt Raum gibst und dass du das wirklich auch transformieren darfst. Ich sehe hier, es ist noch lustig, bei dieser Karte, der fallende Engel, muss ich sofort an Sternenvölker denken. Das kann sein,
wenn du dich nicht zu Hause fühlst, wenn du dich wie ein Alien fühlst oder du fühlst dich wie nicht oder wie fehl am Platz auf dieser Welt, dann kann es sein, dass du eben auch die Verbindung zu einem Sternenvolk vielleicht ganz stark fühlst. Es kann sein, dass du bei deinem Vorleben nicht auf dieser Erde inkarniert warst, sondern irgendwo anders und dass du das einfach fühlst. So eine Art wie Heimweh, oder? Und falls du das hast, einfach als Empfehlung, dann beschäftige dich mal wirklich mit dem Thema Sternenvölker oder auch mit dem Thema Inkarnationen. Einfach falls du das hast, könnte das eventuell eben sich damit beschäftigen oder sich einfach dich auf diese Reise zu geben, könnte eventuell eine Lebensaufgabe sein von dir. Muss nicht sein, kann. Eben vielleicht eben diese Verbindung wieder zurückzufinden oder zu verstehen. Ich sehe hier auch, dass du dich vielleicht mehr auch mit der spirituellen Energie verbinden darfst, vielleicht auch mehr mit deinen Engeln verbinden darfst, sei das Erzengel oder Schutzengel. Schauen wir mal, liebe Fische, was ist denn dein Hauptthema? Oder die Hauptenergie, wo du ein bisschen hinschauen darfst zu deinem Seelenweg. Bube der Stäbe, über deinen Schatten springen und entdecken. Geh auf Entdeckungstour. Hier geht es mehr darum, dass du über einen Schatten springst, weil Bube der Stäbe ist wirklich so ein bisschen der Abenteurer. Der entdeckt das Leben, die Welt, der fühlt das Leben, der genießt das Leben, der traut sich was. Und das ist ein bisschen die Hauptenergie, die dich dazu auffordert, das eben auch zu tun. Mehr so ein bisschen diesen Entdeckergeist anzunehmen. Vielleicht auch die Welt entdecken oder fremde Kulturen entdecken oder fremdes Wissen entdecken zum Beispiel. Und gleichzeitig geht es aber auch darum, vor allem wenn du jetzt so On-Off-Geschichten hast oder so oberflächliche Verbindung, dass du dir jetzt erlaubst, dass du das Thema schließt. Weil die Welt ist auch immer ein Symbol für, es ist Zeit, ein Thema zu schließen. Also hier wirklich mehr aus dieser Schöpferenergie die Welt betrachten oder das Leben leben. Sich getrauen, Komfortzonen zu verlassen, sich getrauen, Mauern, die man sich vielleicht selbst auferlegt hat, eben durch Erfahrungen, dass man die auflöst, dass man die erkennt. Welche Glaubenssätze halten mich zurück? Wo bleibe ich wie in einer Art Komfortzone, ohne es vielleicht zu merken? Schauen wir mal, was ist denn die größte Blockade, um in diese Energie von Schöpferkraft und Entdeckungsreise zu gehen, um Neues zu erkunden, weil hier geht es auch um Wachstum. Hier geht es um Wachstum, weil Bube der Stäbe möchte entdecken, weil er seinen Horizont erweitern möchte. Und hier geht es ganz stark um Wachstum. Es kann auch sein, dass wenn du dich mit den inneren Themen auseinandersetzt, eben Schmerz, Verletzung oder eben auch mit dem Thema Inkarnationen, Sternenvölker, dass du dadurch Wachstum erfährst. Schauen wir mal, was ist denn die Blockade? Fische. 6 der Münzen, das Gleichgewicht. Vielleicht das Gleichgewicht zwischen materieller Ebene und spiritueller Ebene. Oder das Gleichgewicht auch zwischen Kopf und Herz. Oder etwas immer so ein bisschen anzweifeln. Also hier ist eine Art Ungleichgewicht, was sich so ein bisschen daran hindert, vielleicht auch vorwärts zu kommen. Es kann auch sein, dass ein Ungleichgewicht ist bezüglich Geben und Empfangen, Annehmen, was auch immer, dass du immer nur gibst oder unbewusst immer nur nimmst. Oder wenn du nur konsumierst, zum Beispiel im Internet immer nur konsumierst, dann ist das auch ein Ungleichgewicht, weil das Konsumierte wird nicht angewendet. Wenn du aber konsumierst und gleichzeitig das Konsumierte verarbeitest und für dich anwendest in deinem Leben oder vielleicht auch weitergibst, dann ist es wieder eine Balance. Also hier geht es ganz stark um das Thema Balance, vielleicht auch um das Thema Herz und Kopf oder spirituelle Weltleben und die materielle Weltleben, dass dort immer ein Ungleichgewicht ist, dass man das Gefühl hat,
ich muss mich entscheiden, entweder oder, musst du nicht, du kannst beides leben. Ganz, ganz wichtig. Eventuell könnte auch das Thema Geld ein Spiegel sein zum Thema Selbstwert bei einigen. Nicht bei allen, aber bei einigen. Ritter der Schwerter, ja, vom Ungleichgewicht sich lösen, da ist eine Blockade. Man lässt zu viel Ungleichgewicht im eigenen Feld, sei das Freundschaften, Beziehungen, Arbeit, Geld, vielleicht auch Energievampire, da ein bisschen schauen. Schauen wir mal, was ist sonst noch wichtig, liebe Fische, für dich zu wissen, einfach aktuell. Das ist ja einfach eine Momentaufnahme der Energien. Es ist aktuell wichtig für dich, für deine Seelenreise zu wissen. Wir haben den Stern, dann haben wir Ass der Stäbe, 5 der Schwerter und die Liebenden. Also die Liebenden ist auch so ein klassisches Zeichen zwischen, wie entscheide ich mich, zwischen dem Ego oder dem Herzen, meinem wahren Ich oder dem Nicht-Selbst. Also hier geht es wirklich darum, du wirst eine Situation wahrscheinlich erleben, und vielleicht hast du sie vor kurzem erlebt oder wirst sie in Kürze erleben, wo es darum geht, nach dem Herzen zu entscheiden, für dich zu entscheiden. Wo zieht es dich hin? Was sagt dir deine Intuition? Und hier wird wahrscheinlich eine Entscheidung kommen. Ich sehe hier aber auch eine Sabotageenergie, die dich daran hindern wird, deinem Herzen zu folgen. Also es kann sein, dass das eine Sabotageenergie von außen ist, es kann aber auch eine Selbstsabotage sein, also die Stimme der Angst oder der Abhängigkeit, des Erzwingens oder was auch immer. Hier liegt eine Sabotage, schauen wir mal. Die Liebenden. Ja, ich sehe auch, dass sich ein Weg sehr schwer anfühlt. Die Frage ist, warum fühlt es sich schwer an? Warum? Ist das ein Glaubenssatz oder ist das etwas, was bedeutet, dass da eine riesige Veränderung stattfinden muss oder eine Komfortzone verlassen werden muss? Also irgendein Weg fühlt sich schwer an. Oder die Entscheidung fühlt sich schwer an. Aber es wird eine Situation kommen, die dir zeigt, hey, es ist an der Zeit zu entscheiden. Da ein bisschen aufpassen, was man dir verspricht. Kann sein, dass das nicht echt ist. Auch aufpassen, was du dir selbst versprichst, was du dir selbst für Argumente aufzählst. Es kann sein, dass das eine Ausrede ist. Oder es ist wie zum Beispiel das Thema, oder ich höre viel, dass man sagt, ja, ich mache eine Weiterbildung, ich verwirkliche mich, wenn die Kinder groß sind. Ist ja verständlich, ist ja auch, ja, okay. Und dann sind die Kinder vielleicht 14 und dann sagen, ja, sie sind immer noch zu klein, wenn sie groß sind. Dann sind sie 16, ja, nein, das geht noch nicht. Da muss jemand noch zu Hause sein, falls etwas ist. Dann sind sie 18, ja, es geht immer noch nicht. Da sind sie 20 und man hat es immer noch nicht gemacht. Also eben, was für eine Ausrede erzählst du dir? Also hier da ein bisschen wahrnehmen, wo die Ausreden sind. Es kann auch sein, dass von außen heiße Luft kommt oder dass du dir selbst eine Ausrede. Und das ist dann eben eine Vermeidungsstrategie, nehme ich hier wahr. Ich sehe aber auch, dass hier eben wertvolle Chancen kommen, auch für Fülle, dass du dich vielleicht, es kann auch eine Chance sein für Selbstliebe, dass du deinen wahren Wert erkennst oder dass du auch mehr getraust, deine eigene Art oder deine Vision hinauszutragen. Aber Chancen musst du natürlich annehmen und erkennen. Ja, ich sehe, dass diese Chance dir sehr viel Mut bringt, Kraft bringt. Und die Chance gibt dir auch eben Mut, Kraft und die Möglichkeit, dass du in deine wahre Größe findest, dass du deine wahre Größe, Stärken auch erkennst,
wenn du die Chance annimmst, wenn du diesen 5 der Schwerter keine Macht gibst. Ja, schon wieder der Stern. Hier ganz stark Wassermann-Energie. Also falls du das Sternzeichen Zwillinge hast, Wassermann, dann hast du noch mehr, also ist deine Aufgabe umso mehr, über deinen Schatten zu springen und vielleicht mehr deine Visionen zu leben, also mehr deinen wahren Ausdruck zu finden und dich zu getrauen, das eben in die Welt hinauszutragen. Schauen wir mal, was ist denn der Rat, liebe Fische? Der Turm. Halte nicht an Dingen fest, obwohl alle Ampeln auf Rot sind. Obwohl alles in sich hineinstürzt und es eigentlich offensichtlich ist, dass das nicht dein Weg ist. Der Turm kommt immer, um dir zu zeigen, hey, hier ist wieder der Weg zu Ende. Es braucht einen neuen Weg, es braucht von Grund auf wie etwas Neues. Es darf vielleicht eine neue Reise angetreten werden, es darf neue Horizonte erforscht werden, es braucht wie eine frische Basis. Und das ist wie, du musst dir so vorstellen, wenn man am Turm festhält, ist das wie, du sitzt in einem Haus und die Wände sind voll rissig und das Dach kracht langsam zusammen und du versuchst dann mit einem Pflaster die Risse zu reparieren und das geht ja nicht. Und das ist so stark beschädigt, dass es gar nicht mehr geht, dass du es gar nicht mehr reparieren kannst, weil es an der Zeit ist, vielleicht ein neues Haus zu erschaffen. Das Haus ist natürlich nur bildlich gesprochen, was auch immer jetzt dein Haus ist, in dem du sitzt. Das darfst du für dich herausfinden. Was ist denn der Schatten? Wo hast du zu wenig den Fokus? Wo darfst du mehr hinschauen? Der Mond und die Sonne, das ist noch interessant, der Mond ist ja Fische-Energie. Vor allem, wenn du jetzt Doppelfische bist, also wenn du jetzt im Aszendenten Fische bist und entweder im Mond noch Fische oder im Sternzeichen Fische, dann ist es für dich noch umso mehr aufpassen, dass du nicht in Tagträume flüchtest oder dich in Tagträume verlierst oder in der Stimme der Angst oder Selbstmitleid verlierst. Ganz, ganz wichtig. Der Mond lädt dich dazu ein, zu erkennen, wann es wichtig ist, vielleicht einen Gang runterzuschalten, vielleicht eben auch zu träumen. Aber gleichzeitig ist hier die Sonne und die bringt immer die Klarheit. Also die Sonne bringt dir die Klarheit, welche Träume du in die Wirklichkeit umsetzen kannst. Oder der Mond lädt dich zum Träumen ein, damit du herausfindest, was du wirklich möchtest. Aber die Sonne sagt dir, so, jetzt, hier ist die Klarheit, das ist der Weg, mach jetzt so und so und so. Und das darfst du mehr wahrnehmen. Welche Träume kannst du wirklich umsetzen? Und wo verlierst du dich in einem Tag? Erforsche mal deine Tagträume. Was ist die Wurzel dahinter, das Bedürfnis dahinter? Ja, liebe Fische, das waren die Karten. Ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute und bis zum nächsten Mal. Ciao.